hey leute in diesem video für erstmal wie man eigentlich seinen pool winterfest und somit auch ohne wasser ablassen richtig überwintern kann wenn du bock dafür hast dann bleib auf jeden fall dran das überwintern funktioniert übrigens bei allen poolarten und vor allem auch bei den verschiedenen pool größen immer relativ ähnlich doch zur besseren veranschaulichung zeige ich es mal bei meinem kleinen aufstellpool welcher mit einer sandfilteranlage funktioniert und natürlich möchten wir das ganze auch so kostengünstig und mit zu wenig chemie wie nur möglich durchbringen zuerst einmal sollte mein phwert zwischen 7,0 und 7,4 einstellen bei mir so in etwa bei 7,2 was auf jeden fall passen sollte dafür habe ich natürlich auch schon extra video auf meinem kanal mal gemacht und wenn wir im frühjahr einen sauberen pool haben möchten dann müssen wir natürlich jetzt im herbst auch unseren pool erst einmal richtig sauber machen deswegen zuerst mit dem kescher die oberfläche komplett reinigen die oberfläche ist sauber und jetzt sollten wir auf jeden fall mal noch die wände beziehungsweise auch den boden reinigen deswegen am besten meinen bodensauger für die sandfilteranlage verwenden oder wie bei mir hier so einen speziellen akkusauger mit dem geht es natürlich noch einmal leichter auch unsere sandfilteranlage sollte mir vor dem winter mal noch mal richtig säubern weswegen ich das ganze einfach auf rückspülen im ausgeschaltenen zustand stelle da bei mir auch wirklich sand hier drin ist falls du filterbälle verwendest dann bitte diese einfach in einer waschmaschine säubern hierfür habe ich natürlich auch schon spezielle videos die deutlich ausführlicher sind und dann schalte ich mal meine pumpe ein nach drei eimern kommt wieder sauberes poolwasser aus meinem rückspülanschluss raus weswegen ich die sandfilteranlage auch schon richtig gereinigt habe und nun geht es darum dass wir unser poolwasser mal ablassen entweder wirklich zehn zentimeter unter die unterste düse beziehungsweise den untersten anschluss so wie bei meinem großen rund pool oder aber bei so einem kleinen aufstell pool können wir auch ganz einfach mal unseren adapter hier rausnehmen dann gibt es noch solche speziellen stopfen die den anschluss auch dicht machen deswegen mit der nase zum pool hinschauen einfach mal ordentlich hineingeben und dann sollte es nämlich auch über den winter auf jeden fall passen wenn es schwer geht auf der rückseite auf jeden fall mal noch die schlauchstelle öffnen und danach wieder schließen dasselbe spiel bei unserem zweiten anschluss natürlich auch und danach können wir auch schon zubehör wie zum beispiel eine poolleiter oder solche oberflächen skimmer aus unserem pool rausnehmen und am besten einfach mal mit dem gartenschlauch noch ordentlich sauber machen nun unsere schlauchstellen öffnen und dann einfach einmal alle schläuche abmachen und natürlich darauf achten hier kommt auch noch mal etwas restwasser raus die verschraubung ganz einfach gegen den uhrzeigersinn lösen und am ende aber darauf achten dass wir unsere gummidichtung natürlich auch irgendwo sauber lagern und nicht verlieren die schläuche sollten wir danach übrigens irgendwo lagern wo es auf jeden fall vor frost geschützt ist und natürlich sollten die schlauchenden auch offen sein dass hier nicht irgendwie etwas schimmeln kann unser kessel selbst ist natürlich auch noch mit wasser gefüllt weswegen ich hier unten mal noch so eine kleine ablass schraube habe die drehe ich jetzt einfach mal gegen den uhrzeigersinn und dann kommt auch schon das restliche wasser nämlich aus diesem kessel raus und das lassen wir jetzt einfach mal noch auslaufen der kessel ist leer und jetzt sollten wir mal noch schauen dass wir das restliche wasser aus unserer pumpe rausbekommen hierfür ist je nach modell entweder hier vorne so ein kleines entleerungsventil wieder was wir gegen den uhrzeigersinn einfach lösen können oder wie in meinem fall da gibt es sowas nicht da müssen wir unsere pumpe einfach mal etwas nach oben heben diese nicht fest mit dem kessel verbunden und sobald ich es kippe läuft dann auch schon mein restliches wasser noch raus falls es bei einer sandfilteranlage die funktion winterstellung gibt dann auf jeden fall mal auf diese stellen in meinem fall gibt es das leider nicht weswegen ich die ganz normale filterfunktion benutze denn dann ist dieser anschluss und auch der anschluss hier hinten offen und es kann auf jeden fall luft zu meinem kessel beziehungsweise meinen sand kommen und auch das entleerungsventil hier unten lasse ich einmal offen dass auch hier innen drin nichts schimmeln kann jetzt können wir unsere ganze sandfilteranlage eigentlich auch schon frostsicher verstauen und wenn bei dir aber der kessel einfach zu schwer ist und du sagst du möchtest den lieber doch im winter stehen lassen dann ist das normalerweise auch kein problem dann sollten wir mal noch hier oben den klemmring auf jeden fall lösen und das mehrwegeventil frostsicher lagern natürlich auch die pumpe frostsicher lagern und den kessel mit sand befüllt aber einfach stehen lassen und trotzdem darauf achten dass hier oben natürlich offen ist aber nicht irgendwie jetzt im winter die ganze zeit regen und schnee rein kommt also eine kleine überdachung würde hier natürlich auch nicht schaden zum schluss müssen wir unseren pool noch lichtdicht abdecken dass über den winter auch keine algen sich bilden können ich mache das bei meinem rumpool mit einer speziellen runden plane das geht natürlich auch mit einer silofolie und irgendwelches überwinterungsmittel beziehungsweise auch schockloren macht meiner meinung noch nur sinn wenn dann wasser jetzt nicht wirklich sauber ist bedeutet das wasser ist jetzt im herbst noch irgendwie trüb oder auch grün dann auf jeden fall schockloren damit wir natürlich wieder sauberes wasser haben aber sonst können wir die plane einfach drauf geben das einzige worauf wir achten sollten ist wirklich dass er mal unsere schwarze seite auf jeden fall auf der unterseite ist vom hersteller auch angegeben und in meinem fall ist hier oben halt dann einfach blau und die plane sollte wirklich auf dem wasser komplett bis zu unserem rand hingehen und ab da erst wieder nach oben das hat einfach den sinn dass wenn im winter jetzt zum beispiel schnee oder wasser auf unsere plane drauf geht dann können wir das mit gutem wissen drauf lassen da hier außen nicht irgendwelche extra belastungen durch das wasser herrschen außer natürlich das wasser steigt irgendwie so hoch dass unsere anschlüsse irgendwie gefrieren können wenn das alles passt dann am besten mal dieses spezielle spann sein nehmen was normalerweise auch mit dabei ist und das können wir hier außen dann am rand durch die speziellen ösen einmal durchgeben die spannschnur habe ich doch alle ösen durchgegeben und jetzt habe ich auch mal von der rechten seite in meinen spannmechanismus und von der linken seite die schnur in meinen spannmechanismus rein getan und natürlich hier in der mitte auch durch diesen kleinen bulzen durch jetzt kann ich dementsprechend noch mal etwas das ganze schon anziehen dass es schon in etwa straff ist bei mir sollte es passen und dann schaue ich einfach dass ich jetzt mal gegen meine plane noch drücke bei mir ist da eh der rand etwas verstärkt dass ich natürlich mein pool nicht irgendwie kaputt machen kann und drehe jetzt einfach mal im uhrzeigersinn weiter und dadurch spannt sich jetzt nämlich noch einmal die schnur deutlich stärker bei mir sollte es jetzt auch schon reichen und somit haben jetzt nämlich auch die plane hier schon richtig drauf gegeben und unseren pool winterfest gemacht wenn du dafür zu hause jetzt übrigens einen kescher einen pool sauger oder auch gleich eine winterabdeckung zulegen möchtest dann am besten einfach mal unterhalb des videos in der video beschreibung auf den entsprechenden link klicken und du kommst direkt zu den produkten auf amazon von markenherstellern falls dir das video gefallen noch weiter geholfen hat kannst du mir gerne einen daumen nach oben geben und es einmal unter dem video in die kommentare reinschreiben aus dem kannst du meinen kanal noch hier oben kostenlos abonnieren um kein neues video mehr zu verpassen also